die Stimme von dem Mann. Scheiße. Rein? Oder nicht? Ey, auf jeden Fall, ich bin gespannt, wa? Be tight, Junge. Ja. Junge, wa? Be tight, wieder back in the building, oder? Right? Fängt schon mal gut an. Ja, Mann. Ich höre so ein Gringo gerade irgendwie. Sonne und Beton! Welcome to the concrete jungle, jungle. Berlin, Berlin, Sonne und Beton! Berlin. From a block where the sun never shines. My city never sleeps, never sleeps. Sonne und Beton! Part ist, Part ist krass. Beat ist hart, wa? Und der Kollege sieht einfach aus wie Jay Jiggy, finde ich. Ey, wollte ich auch sagen. Ey, denselben Vibe, ne? So bringt er rüber so. War? Original. Das ist NNOC. Ich kannte ihn vorher nicht, ehrlich gesagt. Ich kenne ihn auch nicht. Also ich habe den Song auch noch nicht gehört, ich habe eben nur ein Insta-Video dazu gesehen. Und Bruder, der Kollege hier ist der Cousin von Hendrik. Das ist einfach so krass. I live where I'm from. I love where I'm from. In Berlin musst du dein Drecksarsch heben und Punkt. Oder du bleibst fleckmatsch kleben im Sumpf. Ich lach mich in den Betten, sah mir Zähles kaputt. So wie meine Ex-Mathe-Lehrerin guckt. Kombi-Wette-Stoff im Packets, falsche Elkohort-Geschäfte. Hier gibt's an Ort und Stelle wortlos eine Ordnungsschelle. Krass, ne? Die krasse Stimme hat der. Weißt du, was ich gerade gedacht halt sehr habe? Kehlig. Also, ich hatte gerade so, nee, so einen ganz kleinen Zittermoment, wo ich gedacht habe, Dicker, das ist Jay Jiggy Retalk, der in dem Film einfach diesen NNOC spielt. Ach so, nein. Ich schwör, Alter, und gerade seine Stimme verstellt und rappt, Alter. Findest du, dass sich ein bisschen angestrengt anhört? Ja, ich glaube, das ist einfach seine Stimme, ja. Die Kehle ja, so. Ja, ich glaube, der hat den Druck so, wa? Das ist immer schwer. Wie Wette, Stoff im Packets, falsche Eckort-Geschäfte. Hier gibt's an Ort und Stelle wortlos eine Ordnungsschelle. Wir leben nach dem Crack-Spot-Prinzip, bedeutet immer was zu essen, solange es Brechstangen gibt. LUVG-Block, ich bring die Hut auf die Karte. Da wo du lernst von großen draußen, nicht durch Dokus auf Atem. Für die 10 nur die Taten und nie verpfeifen, so wie Schiedsrichter. Bahnhof voll mit Nadim, Pisse oder Teledin-Blister. Fünf Jungs im Viersitzer, Rocks in den Reeboks. Zwei SMS und du kriegst Stoff wie am Kiosk. Ach, rundes, runder Part, Alter, geil runtergeflowt, wa? Stimmt, Alter, ja, Mann, Alter. Wie Amar drüber, Alter, ja, Mann, Alter. So einfach so locker lässig, ja, ja, durch, wa? Armageddon. Krass, Alter. Da fünf Jungs im Viersitzer, Rocks in den Reeboks. Zwei SMS und du kriegst Stoff wie am Kiosk. Group Bombings von Tios im Match, Krieg und kein Friede. Das für alle Kids aus 4-7. Ghetto Blaster, Boxerschnitt, push den Song auf MP3. Laufe durch mein Viertel mit Max 97, Levi Weiß. Schreib mal 6 Uhr morgens, ich hab Turkeys zum Wachau. Ich ruf mein Bruder an und frag ihn, ob er eine Dosis mir verkauft. Zwischen Sonnen. Ich hab Turkeys zum Wachau. Krass. Frag ihn, ob er eine Dosis mir verkauft. Zwischen Sonne und Beton, häng schon morgens an der Bonk. Ich hab keinen Bock auf Schule, Bunker, Hasch im Schuhkarton. Sie hören im Pausenhof den Song und machen sich die Seiten frisch. OL Matador, krass, mein Name mit Beton. Was mich wundert, es ist so, du hast mal so ein richtig geiler Headbanger. Ja, ja, das ist es. Mitnehmen die ganze Zeit, Alter. Feier ich voll, Alter. Richtig geil. Ja, bei dem. Ich hab keinen Posty-Track mehr gehört. Ich kann mich nicht mal daran erinnern, weil ich einen Posty-Track gehört habe. Ja, und aber ich feier's halt auch wirklich, dass ein Lobrecht sich dafür eingesetzt hat, dass das Ding verfilmt wird, dass so eine deutsche Story auf die Leinwand kommt, ne? Und dass er dann halt auch so wirklich die Leute aus der Hood dazu holt, so. Ich meine, Olex ist jetzt nicht aus Berlin, aber ne, ihr wisst, was ich meine. Safe. Runde Gassi. Berlin, Berlin, Berlin. Endlos Power, ich renn durch Mauern, Kripo kennt uns, Trauer. Geil, Alter. Kennt ihr einer? Nein, aber, nee, aber der kommt geil rein. Wie fett der gerade reinkommt, Alter. Voll so. Nice. Endlos Power, oh, geil, Mann, Alter. So muss ein Einstieg sein, Junge. Endlos Power, ich renn durch Mauern, Kripo kennt uns, Trauer. Häng bloß dauernd mit Gangs und Gaunern, Haki, der Ticketpräsident vom Tower. Von Koloss bis nach G-Town, alles dreckig und kaputt. Ich nehm mein Zug und flieg wie Aladdin auf Teppich durch die Hook. Ständig unter Druck, war nie ein Hate oder der gute Flug von Clay über Rüttli bis zur Helmholtz-Oberschule. 30 Stopp. Ich hab Retalk gerade. Der gefällt mir gut. Wollen wir ein paar nochmal hören? Der hat gefickt, so. Alter. Ja, safe. Der gefällt mir gut, Alter. Safe. Safe. Also ich fand jetzt gerade, wenn ich ehrlich bin, den Olex-Part am schwächsten, wa? Ja, ich finde einfach, ja. Ich fand den am schwächsten, also. Hab mich gar nicht abgeholt. Ja, nee, ich feier Olex eigentlich, aber der hat mich, da war ja gar nichts drin irgendwie.
So, jetzt. Endlos Power, ich renn durch Mauern, Kripo kennt uns, Trauer, häng bloß, dauernd mit Gangs und Gaunern, Haki, der Zwicke-Präsident vom Tower, von Koloss bis nach G-Town, alles dreckig und kaputt, ich nehm ein Zug und flieg wie Aladdin auf Teppich durch die Hook, ständig unter Druck, war nie ein Hate oder der gute Flug von Clay über Rütli bis zur Helmholtz-Oberschule. 30.000 Menschen hinter breiten grauen Wänden, zwischen Blaulicht und Tabletten musst du rausgehen und dich retten, Politiker, sie lächeln, so falsch wie die versprechen, doch ohne Geld zu messen, locken überall Verbrechen. Ich hab das Gefühl, dass Rap wieder technischer wird, ne? Die Reime kommen so ein bisschen wieder und also ich meine, ich hab's ja letztes Mal schon gesagt. Du hast halt vereinzelt Künstler, die darauf tatsächlich Wert legen. Ja, wieder mit, und dann aber auch richtig. Du hörst es ja, komplett durchgängig eigentlich, alles sehr, sehr sauber. Davor war halt auch ultra krass. Ja, safe. Safe, aber auch sein Einstieg, die Reimkette am Anfang, beziehungsweise die Reimstruktur war schon gut. Der hat mich gerade aber voll weggeflasht. Ja, krass. Genauso wie du rattern musst, dieses Alter, unnormal, einfach perfekt, geil. Safe. Menschen hinter breiten grauen Wänden, zwischen Blaulicht und Tabletten musst du rausgehen und dich retten. Politiker, sie lächeln, so falsch wie die versprechen. Doch ohne Geld zu messen, locken überall Verbrechen. Bang, Sonne und Beton, Neukölln, Babylon. Wenn die Kripos kommen, fliegen Kilos vom Balkon. Nachtschicht, sie führen uns zum Guck mal, da merkt man, also jetzt, ich will die gar nicht vergleichen oder so, aber ihr wisst doch schon, was ich meine bei dem anderen Dude, ne? Nein, ja, der andere Part so ist genau gleich. Da tut der Beat einfach auch sein Restliches noch dazu, dass es nochmal deutlich geflowter klingt. Ja. Weißt du, was ich meine? Ja, das rundet alles ein bisschen ab. Genau, weil der Beat so echt perfekt, ne? Der bounce dann genau auch immer rein. Das ist ein heftiges Teil, war Respekt, Alter. Ja, Mann. Da hab ich gar nicht drauf klappt, weil kenn ich keinen von denen aus dem Olex. Ja, Gringo kommt auch noch, Gringo ne? kennt man, ja, Carlos kennt man. Und Brody 030 kennt ja, ich freue mich halt auf Bobby, ne? Auch Louvre habe ich schon mal gelesen hier. Heavy, ja, Bobby passt bestimmt auch. Aber wer ist B-Tight, Bruder? Den habe ich noch nicht. Das ist ein Newcomer. Biegen Kilos vom Balkon, Nachtschicht, sie führen uns zum Abschnitt. Doch sie finden fast nix, nur mein Haschstick, Lachkick. Blick Richtung Sonne, ich geh mit Nikes auf Beton. In meiner Hut verliert dein Wortgewicht wie ein Heißluftballon. Transport über U7, Darby Express. Brüder werden erwischt und sind jahrelang weg. G-Town heute auf der Leinwand, schon in den jungen Jahren fing hier der Scheiß an. Das erste Mal klauen die ersten 2 Gramm des Made in Neu. Der sieht aus wie ein Ditko. Nicht made in Taiwan. Schau, wo ich steh, wieder mal im Park. Kunden rufen an und ich liefer nach Bedarf. Capri, Sonne und Betonplatten, Haschrollen, Songs machen. Der Döner wird gezählt, was sollen wir sonst machen? Keine Perspektive, guck, sie steigern meine Miete. Doch ich lass mich nicht verdrängen, meine Heimat, meine Liebe. 4-4, Siebener am Siebener mit Schiebedach. Jetzt sieht mein Lehrer mich im Kino, glaubt, das hätte er nie gedacht. Sonne und Beton! Okay, das ist halt sehr... Ja, die 2 Parts waren jetzt gerade eher deswegen so... Deswegen sag ich, das ist schon sehr unterschiedlich, so von Skill-Level her, so. Das ist das ein gutes Mischung. Aber natürlich, das sind so viele Rapper, da sind ja Namen bei, die stehen oben gar nicht drin. Also Leute bei... Richtig, wenn ich den Beat höre und so, Dicker, BK wird, glaube ich, auch darauf richtig... Voll, Alter, ja, safe. Voll. Der wird, glaube ich, auch richtig eindrucken. Ja, safe, das ist ein BK-Beat, Alter. Voll, Alter, ja. Alter. Safe, safe. Gringo featuring Saad, ja. Oh, das ist ein Reinfall, Alter. Da geht er aber wieder gut an die Flasche. Ja, eben als du warst noch mit dabei, Alter. Eben, ich kann mich nicht mehr dran erinnern. Okay. So. Also, eben als ich den Beat gehört habe, habe ich nicht gesehen, dass Gringo dabei ist. Und ich habe ja gesagt, das klingt wie so ein Gringo-Ding, Alter. Ja. Ich höre Gringo. Er hat gut reingefallen. Also, Gringo ist aber geil, der rappt ja immer nur halbe Lines. Ja, aber so, halt und immer nur Stichworte. Ich glaube, das ist schnell geschrieben, so ein Gringo-Text, oder? Aber ey, Patent beantragt, nur für sich, ne? Ja, das ist das. Das kannst du nicht nachmachen. Stereotyp, Alter. Ja, ist so wie Hannibal irgendwie so, weißt du so? Es ist simpel, aber geil irgendwie. Hanni! Stumm. Hausmeister V-Mann, Altbau, Hinterhof, Neukölln, Nordrhein-Westfalen, draußen schneit's, J.J. Knight, Wetter kalt, Paar Hooper heiz. Isian, du Mann, Hot Glocks, Hot Box. Euer Hass macht mich härter. Oh oh, Krümel auf Depression, Grinder, Hayat geht weiter.
Ey, Colors, Dicker, einer meiner Lieblingsrapper. Boah, ich bin übelst gespannt. Hoffentlich fickt er. Das, Bruder, ich fackel nicht. Ich drücke sechsmal und sitze taub, stumm rum im Gerichtssaal. Auf deine Frage gibt es eine Antwort. Haben wir Hunger, mach ich dich bankrott. Betreten wir den Saal, ist deine Clique stumm. Weil alle wissen, wir sind stark, kein Mittelpunkt. Gun Talk, besser nimm deine Waffe mit. Weil dumm, dumm im Magazin redet Tacheles. Sonne und Beton. Sonne und Beton. Du siehst keine Sonne, wenn ich komm. Bekommst einen Gong wie von der Bombe. Oldschool represent, wie jeder, der noch Schläger kennt. Wie Kassetten, Deck und Benz, Nase, die vom Pest brach. Abgeballt wie letztes. Weißt du, was ich gedacht hab, so wie ich bin? Ey, so aber was? Das Alter. Ist wirklich sehr, sehr wack, Alter. Also ey, boah, was? Digga. Sonne und Beton. Bobby, Alter. Ey, viel zu lieb. Irgendwie wusste denn der Bobby, den wir kennen. Alter, das hat, ey, ohne Scheiß. Ja, ich hab viel mehr erwartet. Zeig mal bitte, ich will nochmal. Also, ich will mal hören. Also, ey, das geht gar nicht. Tacheles. Sonne und Beton. Sonne und Beton. Du siehst keine Sonne, wenn ich komm. Bekommst du... Alter, der hat gar keine Kraft in der Stimme. Ey, Sonne und Beton. Sonne und so, Beton. Ja, du siehst keine Sonne, wenn ich komme. Er nimmt so komplett seine Kraft aus der Stimme, dass es so voll lieb klingt, so blümchenmäßig. Ja, Sonne und Beton ist auch, dass die kleinen Kinder das hören können. Das ist ne? traurig, ey. Also, ich meine, das ist wahrscheinlich. Wenn du mit so einem Kind redest, dann nimmst du so ein bisschen die Tiefe raus und sagst so, ey. Ich hab keine Ahnung. Das ist wahrscheinlich ein Kindheitstraum vom Lobrecht, den da drauf zu holen. So, kann ich ja auch komplett verstehen. Wir sind ja auch Agro-Kinder. Aber. Nee, das geht nicht. Lass mal also, komplett hören, bitte. Als wenn er so einen kompletten Charakterwandel hinter sich hat und jetzt nur lieb ist, so weißt du, und gar nichts Böses mehr sagen will. Absolut nicht. Tacheles. Sonne und Beton. Sonne und Beton. Du siehst keine Sonne, wenn ich komm. Bekommst einen Gong wie von der Bombe. Oldschool represent, wie jeder, der noch Schlecker kennt. Wie Kassetten deckt und Benz, Nase, die vom Pep Brepp. Abgebannt wie letztes Hemd. Nicht mal Geld für Secondhand. Das macht für mich nicht mal mehr Sinn, vor dem Bullen wegzuhören. Jungs aus dem Viertel, die kein Grund brauchen zum Pöbeln. Sich auf Dealer so wie Fliegen. Hört sich einfach nicht mal an. Wir haben den Part jetzt keinmal gehört, Alter. Ich ey, da muss ich was zu sagen, wa? Das kann so schlimm, ne? Nein, ich weinte hier einfach nur, der Part ist so scheiße, dass wir den einmal durchhören konnten. Ja. Ey, meinst du, die haben den geklont und das ist gar nicht der echte Beat halt? Was ist das denn? Das klingt ja nach einer absoluten Arbeitsverweigerung. Das ist ja kein neuer Style. Es ist zu wild. Also hatte ich wahrscheinlich... jetzt habe ich vergessen, was ich sagen wollte. Ey, du hast mich rausgebracht. Man hat noch einmal... So, kann man jetzt einmal hören mit Fresse halten? Ja. Sonne und Beton. Kannst du dir gerne nochmal, wenn Nase du das schaffst... Vom Pep. Wenn du das schaffst, das Ding so durchzuhören, ohne zu kommentieren, Alter. Ja, am besten macht er einfach Mikes aus. Dicker, wie der das einfach... Ey, wie kann man sich denn so zurückentwickeln? Warte mal. Also was heißt zurückentwickeln? Der Klang auf Royal TS klang der beste. Ich glaube, das ist Tony D, der auf die Zeit macht. Was? Ich glaube auch, Alter. Sonne und Beton. Du siehst keine Sonne, wenn ich komm. Bekommst einen Gong wie von der Bombe. Oldschool represent, wie jeder, der noch Schläger kennt. Wie Kassetten, Deck und Benz, Nase, die vom Pep Brepp. Abgebannt wie letztes Hemd. Nicht mal Geld für Secondhand. Das macht für mich nicht mal mehr Sinn, vor den Bullen wegzurennen. Jungs aus dem Viertel, die keinen Grund brauchen zum Pöbeln. Sich auf Dealer, so wie Fliegen auf den Hunde auf den Sturz. Sonne und Beton. Also, das ist wirklich komplette Arbeitsverweigerung. Erinnert mich ein bisschen an. So ein Steini-Part, wa? Überleg mal auf, hol doch die Polizei oder sowas, wie der da abgeht oder genau. Christen Gongfi von der Bong. Nee, Bruder. Christen. Du bist ein Scheiß-Typ, der das Mic liegt. Doch kein Quender sieht, du Flair und Piteit sieht. Agro Gold ist auf meine Haut gestickt. Was ist los mit dem, Alter? Mann. Boah, ey, der ist bei dem Bunker, fahren wir hin. Der ist bei dem Bunker. Ich hab ja mal gesagt, ich fahr zu jedem, der im Bunker ist. Einfach nur. Um ein paar Rapper zu sehen. Ne, aber bei du inspirierst mich heute, Bruder. Hä? Poetisch. Ich hab ja mal gesagt, ich fahr zu jedem, der im Bunker ist. Ja, weißt du, aber wie so eine, wie so ein Leben. Ich wollte sogar zu Moneyboy fahren. So, egal, Hauptsache dahin, so ist hier direkt in der Nähe. Schade, weißt du? Nee, Digga, weißt du, was ich krass finde? Dass da nicht mal der Beat irgendwie was unterstützt hat. Ja, das Ding ist ja auch, wir wollen ja nicht haten. Wir lieben ja Beat-Hate. Und wir würden uns ja freuen. Ich würde es anders machen als haten, sorry. Wir würden uns aber kein Haten. Aber eigentlich. Weißt du, wonach das klingt? Man hört, dass der irgendwie gar keine richtige Mucke mehr macht. Und das klingt so, wie wenn du wirklich ein Jahr keine Mucke mehr machst. Du musst erstmal wieder reinkommen. Dein Reimgedächtnis ist komplett am Arsch. Find, so klingt das bei denen. Als wenn er wieder neu anfängt. Verstehst du? Ja. So ein Neuanfang, Alter. Ja. Kennst du das nicht, wenn du selber lange raus bist? Ja, also, ja, ich war jetzt lange raus. Ja, okay, du bist da anders, aber ich hab das manchmal. Aber dann werden die ersten Parts immer scheiße. Vielleicht hat der schon einfach zu viel der Brain weggesappt. Ja, ich meine, die letzten Sachen, die der gemacht hat, das war auch eine ganz andere Richtung so, ne, oder? Die letzten, da hat er mal ein Album rausgebracht, das ging eine ganz andere Richtung. Ich muss ehrlich zugeben, ich hab mir von Beat-Hite nichts Aktuelles mehr seit 2008. Kriegst du auch nichts von mit. Das letzte von Beat-Hite, was ich aktiv mitbekommen habe, war tatsächlich auf dem Blutsbrüders-Album. Ja, das kommt. Und das war 2011. Kommt hin, ja. So, Sonnenbrillen-Sempel. Was geht ab? Nee, sein Feature-Part auf 30F80, würde ich jetzt sagen. Ja. Voll der Country-Rap, du sagst es, Alter. Und du
War selber mal Fan, ne? Übertrieben doch. Ja, und schön, dass die anscheinend im Film auch West-Berlin-Shirts tragen und so. Ich bin auch froh, dass sie B-Tide am Ende hingemacht haben, weil sonst hätte den Song nämlich keiner mehr gehört.